Zu den Tagesthemen schalten wir um nach Hamburg. Hier ist das deutsche Fernsehen mit den Tagesthemen. Guten Abend, meine Damen und Herren. In diesen Tagen herbstlicher Fröste, politischer Ratlosigkeit und stagnierender Zuwachsraten hat ein Wort Konjunktur: der Dialog, das Gespräch mit und unter Menschen. Da im Allgemeinen gerade das am heftigsten beschworen wird, was weithin fehlt, muss es wohl ein Gefühl des Mangels sein, das diesen Begriff in Mode kommen lässt. An Beispielen mangelt es nicht, auch nicht in den heutigen Tagesthemen. Da demonstrieren Zehntausende von Gewerkschaftsmitgliedern für ein Beschäftigungsprogramm, da drohen Gewerkschaftsführer mit Streik und Rabatts für den Fall sozialer Kürzungen, Startbahngegner protestieren, Politiker sprechen von Wortradikalismus und politischer Erpressung. Aber sie alle sind für den Dialog. Die Kluft zwischen Regierenden und Regierten droht weiter zu werden. Abhilfe könnten tatsächlich unvoreingenommene Gespräche schaffen. Beispielsweise ein Dialog zwischen Willy Brandt und Heinz-Oskar Vetter heute Abend in Bonn. Erhard Thomas im Gespräch mit dem DGB-Vorsitzenden. Herr Vetter, sind die Äußerungen führender Gewerkschaftler vom Wochenende als Warnschuss zu verstehen oder ist das schon eine Art Kampfansage an die Regierungsparteien SPD und FDP? Ich würde sagen, das ist sowohl beides. Denn man kann die Dinge nicht jetzt in dieser Zeit nicht so auseinanderhalten. Wir können nicht Vorlaufzeiten, wir sind keine Raketenleute, die eine Anreisezeit sagen und dann zuschlagen, sondern wir müssen eben das, was wir deutlich gemacht haben, unsere Empörung über die Situation, die noch nicht begriffen worden ist, querbeet durch alle Verantwortlichen, deutlich machen und zum anderen aber auch dabei sein, wenn die anderen bereit sind, mit uns zu sprechen über Arbeitslosigkeit, über Haushalt 82, all die Probleme, die jetzt vor uns liegen und die wir nicht an die Seite schieben können. Ist das traditionell gute Verhältnis zwischen SPD und Gewerkschaften beschädigt? Ich würde sagen, das ist auch eine Frage des Prozesses. Natürlich gibt es eine Distanzierung praktisch von allen Parteien. Wir als Gewerkschaften möchten nicht in den Sog hineinkommen, dass man den Parteien eine Unbeweglichkeit vorwirft und die Gewerkschaften gleich mit einbezieht. Wir haben immer eine unabhängige Position bezogen und die muss jetzt auch im Volke klar sein. Aber was ich heute mit dem Vorsitzenden der SPD besprochen habe, mit meinen Kollegen, gibt mir die Hoffnung, dass die SPD doch klar sieht, was zu tun ist. Und ich hoffe, sie hat die Stärke, das auch innerhalb der Regierungspolitik durchzusetzen. Auch die Gewerkschaften, haben Sie gesagt, sind bereit, ihren Beitrag zu leisten. Wie könnte denn dieser Beitrag aussehen? Ja, man kann jetzt nicht im Vorfeld, wenn man nicht weiß, wie weit die anderen zu gehen bereit sind und alles das darlegen, was wir bis an die Grenze unserer Zuständigkeit und unserer
politischen Macht und unser Einfluss auf die Mitglieder nun darzubieten haben. Aber es gibt sicherlich keine Flucht in die Feiertage. Wir werden also mit den anderen sprechen müssen. Sie wissen, dass wir im Grundsatz bereit sind, auch unser Teil auf uns zu nehmen. Aber da möchte ich, ehe ich das genau spezifiziere, natürlich auch wissen, was die anderen bereit sind, dazu zu tun. Herr Vetter, ist nicht angesichts der Zwänge, dass alle am gleichen Strang ziehen müssen, eine Art Neuauflage der konzertierten Aktion unumgänglich? Wir wollen nicht in die alten Schalen zurückkehren. Die konzertierte Aktion war immer unverbindlicher geworden. Was wir jetzt brauchen, aus den Gesprächen eine Verpflichtung der Einzelnen zueinander, gemeinsam das zu tun. Und es wäre gut, wenn wir uns bewusst würden, dass wir noch vor den Feiertagen den Bedrückten unserer Gesellschaft etwas Positives für ihre Lage zu vermelden hätten. Die SPD, den Arbeitnehmern und ihren Gewerkschaften in traditioneller Solidarität verbunden, würde sicherlich gern anders handeln, als sie kann, aber sie kann nicht, weil sie einen Regierungspartner hat, der so nicht will. Das Dilemma der Sozialdemokraten kann für die Partei und die von ihr getragene Regierung lebensgefährlich werden. Grund genug für sicherlich schwierige Dialoge im SPD-Präsidium zu später Montagabendstunde. Eine zufällige Begegnung am Abend. Heinz-Oskar Vetter hatte gerade 2 Stunden mit Willy Brandt gesprochen. Ein kurzer Gedankenaustausch im Foyer des Erich-Ollenhauer-Hauses. Gespräche Schmidt-Vetter sind erst für Mittwoch vereinbart. In der SPD wurden Vetters Vorschläge als Signal gewertet, an dem man nicht achtlos vorbeigehen könne, denn schließlich seien die Gewerkschaften die unmittelbaren Freunde der Sozialdemokraten. Vetter hatte angekündigt, dass die Gewerkschaften bereit wären, Dingen zuzustimmen, die ihnen wehtun würden, wenn die Zinsen gesenkt, die Preise stabil gehalten und durch Arbeitszeitverkürzung und Jobsharing 1 Million Arbeitsplätze geschaffen würden. Willy Brandt zu dem Gespräch mit dem DGB-Vorsitzenden. Nein, wir haben in erster Linie gesprochen über das, was Herr Vetter für den Deutschen Gewerkschaftsbund vorgeschlagen hat, nämlich, dass alle Beteiligten jetzt ohne Zeitverlust miteinander reden. Und er hat mir erläutert, wie er das macht in Bezug auf Gespräche mit der Regierung, mit den Fraktionen des Bundestages, mit der Bundesbank, mit den Arbeitgebern, den Unternehmen. Und da ist natürlich die SPD in hohem Maße interessiert, dass diese Gespräche so verlaufen, dass durch ein vernünftiges Zusammenwirken der Beteiligten etwas für die Beschäftigungspolitik herauskommt. Das war der Inhalt unserer Unterhaltungen. Sie haben doch bei den letzten Koalitionsverhandlungen darüber gesprochen, wenn die Beschäftigungslage sich verschlechtert, dann würde nochmal über beschäftigungspolitische Maßnahmen gesprochen werden. Wird das jetzt der Fall sein? Ganz bestimmt. Nur es ist so schwierig geworden, sich abzusichern gegen die Vorstellung, man wolle einen Rückgriff machen auf Konjunkturprogramme früherer Art, die in der Tat nicht in die heutige Landschaft passen, sondern es ist mehr die Frage, welche unterschiedlichen Maßnahmen auf verschiedenen Gebieten man unternimmt, gerade auch strukturpolitische, zum Teil aber auch steuerpolitische und andere Maßnahmen, durch deren Zusammenfügung sich beschäftigungspolitisch etwas Vernünftiges ergeben kann. Und da ist man dabei und ich glaube, das wird in den nächsten Wochen klarer werden. Im Präsidium berichtet Willy Brandt über sein Gespräch mit Heinz-Oskar Vetter. Bei allen notwendigen Sparmaßnahmen sollte das Verhältnis zu den Gewerkschaften unbeschädigt bleiben. Die jüngsten Entwicklungen führten dazu, dass die SPD unter Zugzwang steht. Was wird die SPD denn nun tun? Denn es ist ja offensichtlich, dass die Sparbeschlüsse der Regierung und die Anreize für die Wirtschaft unzureichend sind, um die Beschäftigungslage zu verbessern. Die sozialdemokratische Bundestagsfraktion hat durch ihren Vorsitzenden bei den Koalitionsverhandlungen deutlich gemacht, dass bei wachsender Arbeitslosigkeit, und damit haben wir zu tun, die Beschäftigungspolitik auf die Tagesordnung kommen muss. Und inhaltlich werden wir dabei